Jeder neue Atemzug ist neues Leben, der Atem eines Traumes, der Atem der Aufregung, der Atem des Kampfes gegen den Wind. Der Atem des Ringens, der Atem der Stärke und Beharrlichkeit. Der Atem der gesprengten Grenzen, des Sich-Selbst-Übertreffens. Der Atem des Glaubens und der harten Arbeit. Der Atem des Sieges. Atme den Atem des Lebens. Antalya